Ey, wir gehen jetzt essen. Heute eigentlich huge Content Day. Oh, Digga, es sieht so geil aus, Digga. Warte. Oh, Digga, guck dich das an, wie dort hinten der Berg beleuchtet ist. Hier ist unser Haus. Hier ist eine Schanze. Da kannst du hier mit den Skiern so. Ja, das ist geil. Ich stell dir mal vor, du läufst hier so entlang. Das sieht auf dem Handy gar nicht so krass aus wie in echt, aber das ist echt schön. Muss man einfach mal sagen, dass das echt schön ist. Hört sich ein bisschen an wie ein Boomer, aber das ist wirklich. Oh! Oh! Können wir hier ein Selfie machen zusammen, Chat? Dirty, dirty boy. Schön. Da ist die Schneebar. Ich muss jetzt was essen. Wir haben heute fast nichts gegessen, also Frühstück. Klassiker wie Goethe. Dann fahre ich mit Maelo mit, parken wir unten. Digga, wie das aussieht. Ich dachte, nur in Deutschland sind wir so, aber. Privater Parkplatz, bitte sofort umparken. Aber der war noch nicht da, als wir hier gedreht haben heute Nachmittag. Ich habe geguckt extra. Wir hatten einen Zettel bekommen. Stand drauf? Privater Parkplatz, sofort umparken. Aber das ist nett. Tut uns leid, wir haben sorry gesagt. Immerhin hat sie nicht direkt Krise geschoben. Es war schon streng geschrieben, aber es war jetzt nicht so wie in Luzern. Scheiße. Aber schon wieder. Wie willst du reagieren, wenn Nee, ich wär auch Mich würd's sauer. Auch abfucken, Digga. Vor allem, wenn du nur einen Parkplatz hast und nicht ausweichen kannst, dann fuckt dich das halt so hart ab. Genau, ja. Aber man muss sagen, es ist schon was los hier. Also wenn du hier lebst, lebst du nicht schlecht. Wenn du jetzt nicht reisen musst oder so. Ja? Ich habe mir immer gesagt, falls ich irgendwie mal, wenn YouTube gar nicht mehr läuft, Digga, keine Ahnung, mache ich so Aktienscheiß, gar keinen Plan davon. Aber hier oben würdest du. Und dann würde ich irgendwo so hier hinziehen, wo ich, wenn ich nicht reisen muss, Digga, ich glaube, das ist richtig geil. Du hast ja alles, was du brauchst. Coop, Döner. Hier oben ist wirklich gemütlich, ja. Ja. Aber für mich, Ja, für dich ist arschweit es weit weg. Aber vielleicht, das gibt es wahrscheinlich auch ähnlich in bei euch, so Crans-Montana. Das ist zu teuer. Ist sauteuer dort, ja. Ey, sieht geil aus, das vor die Stüble. Ich liebe das hier, wenn es so richtig schneit, weißt du, wenn es noch so viel Schnee hat und du läufst so abends durch die Street. So, jetzt sind wir gespannt im Hotel vorab, Chat. Okay, Chat, wir müssen jetzt ganz kurz die Cam ein bisschen unten halten, bis wir beim Tisch Ja, sind. bisschen inkognito. Kein Bock, dass sie schon von Anfang an abgefuckt sind. Ah, hier. Boah, die haben Abstreichraclette. Oi, Memo, oi, oi. Holy sehen so moly, schön aus. Sieht das geil aus. Ich glaube, das ist ein richtiges Fondue-Stüble. Danke. Aber ich würde schon alle committen auf Raclette. Ja. Nee, das Salz. Ah, oh mein Gott. Ich habe gerade Salz auf Käse gemacht. Oh mein Gott. Jetzt ist Raclette, den machen wir heute nicht mehr lang. Macht ziemlich platt. Ja, wir sind schon jetzt platt. Ich werde mir einfach vorm PC sitzen und heute Ender Dragon noch besiegen, liegt drin, oder? Ich glaube, ich habe ja jetzt Full Dia, ja. Ich habe auch Full Dia, dann gehen wir Nether, holen Stuff. Ey, Chat, ich würde jetzt wirklich mal sagen, das hier ist ein Schmackofatz. Ey, Digga, gucken uns die Leute gerade zu beim Fondue, beim Raclette essen. Dass sowas heute möglich ist. Das sind jetzt so in Zukunft Projekte von euch, die ihr so Was zum Beispiel? POV Management-Gespräch. Nee, Was sind das POV, für ich Projekte? mache POV, ich mache ein 30 Minuten YouTube-Video, Interview, Walking-Interview, gehe dann mit euch essen, ihr zeigt mir eure Hood. Ah, ja. Ich nenne mich Kai Pflaume. Finde ich aber geil. Ja, das ist clever gemacht, ja. Liebt dieses Format, Digga. Liebt dieses Format wirklich, Kai Pflaume. Ich war noch nie in so einem Fondue-Stüble essen. Im ganzen Leben. Auch nicht. Die Deutschen denken wahrscheinlich, das machen wir jede Woche. Ja, aber das kannst du halt wirklich easy zu Hause nachmachen. Ich will das mal machen, weil meine Mom sagt immer, schmeckt die ganze Wohnung nach Öl. Sagst du, wenn was riecht, es schmeckt? Ja. Echt? Das verwirrt die Deutschen immer so. Ich sag immer so, oh, das schmeckt voll komisch hier. Aber bei uns ist einfach Riechen und Schmecken ein Wort. Matt Stonie war jetzt bei 1,5 Minuten. Für alles. Boah, Matt Stonie ist Fondue Speedrunner. Matt Stonie macht eigentlich. Kilo. Matt Stonie macht eigentlich. Aber es geht nicht gut. Speedrun. Es geht nicht gut. Ja, einfach abkühlen lassen und dann. Danke. Ja, sehr gut. Was ist der Rekord? Wie viel haben wir gehabt? Wir haben Nummer 5 oder 6. Ja, aber was ist der Das Rekord? ist doch gut, nicht? 20. Andere Leute. Nein. Ah, wirklich? Nein, Nein, das glaube ich nicht. 10. 10, sicher mal. Gegen so eine Bruno. Die so dumm, so heiß sind einfach. Hier, sie sieht, das ist zivilisiert, weißt du? Die sind gesprächig. Nein, 20. Stellen Sie doch Aber 20 hat jetzt auch nicht gedacht, aber Nee. 8 oder 9? Ja, Ich sag schon mal aber 8 oder aber 9. nicht. Weißt du, wer wirklich Riss hat? Wer? Wer? Andy und Klöß. Kennst du Andy und Klöß? Ja. Kennst du? Ja, klar. Andy. Schweizer? Andy hat so einen Riss, Digga. Das ist krass, wirklich. Der geht, aber der ist auch süchtig, wirklich. Wirklich? Ja. Warte, ist er süchtig nach Sex. Sex oder nach verschiedenen Partnerinnen? Ja, ich glaube schon auch, der kickt immer, aber ich glaube, Sex in erster Linie. Würdet ihr sagen, ihr seid süchtig? Nee. Nee, ich auch nicht. Nee. Ich warte halt. Bei mir ist Besser auch, ist es, ich finde besser. Ja, bei mir ist halt auch das Ding so, ich habe ganz andere Gedanken. So. Das hat bei mir so voll nicht Priorität gehabt, nie so wirklich im Leben. Ich habe mir da auch nicht so Druck gemacht. War einfach so, ja. Wenn du dann niemanden Festes wie hast, selber ein bisschen hantieren, ist dann chilliger. Ich sehe schon den Reiz vom Partnerwechsel, also den sehe ich schon. Ja, Aber ist mir klar. zu viel Aufwand. Aber es ist Ja, mir auch viel zu viel zu stressig. Ich denke mir schon auch manchmal, es wäre schon geil, wenn wir so das testen, das und das und das, aber ich bin einfach scheiße den auch so. Und dann ist es immer schwierig dann danach. Aber guck, ich mache auch ganz anders, ich geh ganz anders feiern als so ein Andy. So ein Andy geht halt feiern mit der Absicht, so, der hat so ein Ziel. Aber bei mir, ich bin dann schon meistens um 11 eh schon so drunk, dass ich halt eh erstens gar nicht mehr könnte und zweitens denke ich gar nicht dran. Ich bin einfach nur am Rumrennen und Scheiße machen. So, gehen wir jetzt ins Ritz-Carlton. Tschüss. Die Eisschlagernacht. In Laax. Am 11.02. ist die Eisschlagernacht. Eigentlich müssen wir da hin. Kann man da Eis fahren? Was Eis Dann fahren? ist Sandu hier. Eis, also Schlittschuh fahren und Schlagermusik hören. Hier drin oder was? Nee, irgendwo hier in Flims oder Laax. Der Eiskunstbahn. Ist mega kalt gerade. Fuck. Das ist vorne die Stübli gewesen. Das war geil. Ja, das war geil. Chat, guck hier. Riss Pronto. Dieses Pronto habe ich bekommen. Die Tasse. Sehr geil. So, wir werden jetzt diesen Mann hier verabschieden. Paolo Mucksen. Ist das ein Tesla? Leute, es war mir ein Fest. My heart just got stuck between these loops. My mind got